Willkommen, liebe Zuhörer, zu The Poetic Hour Teil 15. Wir wissen die Dinge schon kaum noch richtig anzuschauen. Wir haben dafür keine Zeit. Unsere Sinne entgleiten uns vor dem Übermaß an Belastungen aller Art, an Buntheit, an Verwirrung und Lärm. Wir müssen das Ursprüngliche zurückerobern, den Umgang damit wieder lernen. Die Fähigkeit zur Kontemplation, die Konzentration auf das, was wir wieder tun. Wir müssen uns Zeit zur Meditation nehmen, uns ein Minimum und Freiheit in unserem Leben bewahren. Anthony Tapie. On doit trouver le bonheur dans son art. Auguste Rodin. Sprich, man muss das Glück in seiner Kunst finden. Um ein soziales Gewissen zu haben, muss man nicht wie eine Vogelscheuche herumlaufen. Spitzenwäsche wird den Weltuntergang nicht beschleunigen. Elisabeth Bibesco, englische Schriftstellerin. Morgentoilette bei Heraklit. Nach Regen und Traufe spiegelt erneut in Pfützen die Wolke auf schwarzem Granit. Wo Purpurdonner sich wusch, erfreut, was zappelt im Maschlappen von Heraklit? Ein Läuserich, beinahe ertrunken, wispert Jemine. Heraklit, schwerhörig, schreibt auf Pantare. Generalputz. So oft du auch einziehst ins neue Haus, den Gedanken Schlüsseldienst alarmierst, alte Besen gegen neue vertauscht, die Handtücher wechselst, den Scheuergrad der neuen Bürste taxierst, stets bleibt ein wenig Herzstein im Alten zurück. Unaufputzbar viel. Alexander. Sturmrauschend wie der Nord begabst fort dich aus Makedonien. Wie Achill, Herrlicher, hin flog dein Speer, Trojas Lande berührend. Zitternd bohrt einzig auf Ilions Cliff. Sohn des Ammon, Gesang stets war die Ilias dir, wie ein junger Leu, der beim Sprung die Beute taxiert, betratst ähnlich dem Panther das asiatische Riff du. Hier am Granikos, bei Issos, in Gaugamela zuletzt, entschied der Achämeniten Schicksal sich. Wie Wirbelwind, der Ruhmorkan vor ihm es zog her. Dein Name Geburt gab so mancher Stadt. Geheimnisvoll schaut auf der Tetradrachme dein Bild, geschmückt mit Hörnern des Amun. Als Kleitos starb von deiner Hand, rächt der Erderschüttrer sich, indem er Hephaiston ihm raubt,
keines ihn je bringt zurück. Da beschlossen die himmlischen Babylon, dass ihm da sich schließe der Kreis, Ruhestatt und Lager. Die Treuen des Heeres ein letztes Mal an ihm, sie zogen vorbei, sich erinnernd an Schlachten, Gelage. Doch du, dem Adlerjunge gleich, ihm zu eng ward der menschliche Fittich, es nach anderen Ufern sich sehnet dein Geist. Hier Spur deiner Tage es keinmal erlischt. In hängenden Gärten weinen die Blüten. Die Weiße des Schnees. Derart erwächst uns die Weiße des Schnees. Strahlspitz Sonnentau in Gezeiten der Fälle uns hörig und glitzern von gebrochenem Gedankeneis. Zwei Liebebiegungen tiefer dreht der Dschungel die Pirouette von Jahr zu Jahr schneller. Water Chapel für Julian Bream. Gitarre ein Riesenrad, Töne die Gondel. Mephisto auf sechs Seiten umrundet die Welt. Teuflisch gut, spricht Gott. Einfach göttlich, grinst der Teufel. Steckenpferd. Hoppe, hoppe, Reiter, wenn's gefällt, dann schreit er. Schreien kann auch sie, auf so laut wie nie. Eins, zwei, drei, Lack blättert, die Bodenleiste scheppert, eines Tags das Pferd zu Moos, was bleibt da noch? Ein schöner Gruß. Pandoras Schicksalslied. Wandelt noch immer droben im Licht ihr, selige Genien? Glaub mich, kann's nicht, bei dem, was auf Erden passiert. Rühren noch immer leicht euch die Finger der Künstlerin heilige Saiten? Wie kommt, das keusch bewahrt, in bescheidener Knospe ihr ruht, während unten wir Menschen verdienen, da niemand ist denn, unsere Augen nicht blicken in stille, ewige Klarheit. Schicksallos? Wer je brächt dieses zustand? Gebt das trotz Klippe nicht allzu viel, schwinde und fällt. Sehnt ward in früherer Zeit einzig der Dichter. Ach, wie lang ist dies her? Da wer Verstand sich aufs Wesen besann. Heut, via Fernsehen, unbezwingbar leider ist, das banal dümmliche, wie Heuschreckenschwarm, gefräßig und geisttötend an seine Stelle gerückt.
Der Hexe für Edgar Wallace. Sobald der Zinke den Frosch mit der Maske zinkt, herzhaft in flambierte Froschschenkel beißt, dann gießt weit vor Silvester der Frosch mit der Maske den Zinker in Blei. Neues vom Hexer. Londons tote Augen sehen wieder. Sehen Jack the Ripper und den Hund von Blackmore Castle. Klaus ruht drei Klafter tief hinabgestuft, bis die jüngste Orgie einst ihn zum jüngsten Tag beruft. Manchmal schafft Schwarztee im Übermaß weiße Werke. In Schwebe. Alles in Schwebe halten, bis zuletzt du selber schwebst über Schwebebalken hinaus ins frei schwebende All. Unten, dir nach vergeblich schimpft, reckt im Trainingsanzug vergeblich die Faust, holleradiü, die bitterböse Schwere. Spaltungsirre sein. Weiß es der Schnee, die Ilse zu forsten? Wie Adler Zigarrenrauch flieht hinauf zu den Horsten und baut unterm Lampenschirm sein Lichternest. Ob Österreich uns nächstes Jahr noch Wein belässt, das Giftgesetz kehrt nicht zum lichten Raum. Aloysius knappert, das Gebet sei Traum. Und Seele, der Arzt, der Gott verharzt, die schwarzen Käfer. Er edelt und pfropft, dass sein Jungtrieb einst ans hohe Tor der Scheune klopft, Einlass kriegt, die Angst besiegt, in junger Scheune von sich streckt, die Sechs, die Neune. Mit Untertänigkeit der Heger am 2. Juli 2018. Sankt Gallen. Als wär's Zitronensaft in Geheimschrift zubringen ein Leben. Dich trocknen. Die Tinte der Träume wirkt eine feine Spur. Später jemand dich hält übern verbündelten Rest seiner Flamme. Ihm musst du zeigen, was das Gleichnis war wert. Eselsohr. Ich und mein Eselsohr, wir knicken uns täglich. Täglich richten wir wieder uns auf. Wir glätten uns gegenseitig die Falte. Ich und mein Eselsohr, es gibt eine Stelle, die würden wir beide gern zweimal lesen. Aber noch herrscht Tintentod, es aussaugt
Das Löschpapier. Orinoco. Ein Schmetterling purzelt durch den November. Ist die Flügeluhr kaputt? Winterschlaf verpatzt? Auf Grabsuche? Hier eine Stärkung. Der rauschende Rest. Kost davon. Unsere Tag für Tag goldene werdende Ernte. Für Evelyn K. Vergleichbar dem Notenblatt eines Schifferklaviers mit einer genauen Folge von Zacken prägt sich jede Beziehung mir ein. Unter Weißblech. Die Tastatur lieben. Unaufhörlich die Walze sich dreht. Delfine grüßen, auch wenn der Wunsch des Publikums anders lautet, jedes Lied nur einmal. Dar el Salam. Da sitzen sie und waschen Abgeschiedene, die hager sind bei eingedrehtem Blick. Wie ein Stück Seife rutscht ihnen die Sünde vom kalten Schoß in die Schüssel mit Wasser. Später, als solch Wasser sie zur Erde schütten, wächst nach und nach ein Baum daraus. Blätter er abwirft bis heut. Weshalb duften so süß die schlechtesten Feigen? Am Morgen rascheln der Bettdecke. Ob meine Freundin mich für immer verlässt oder ob nur zur Arbeit sie fährt, während ich zweimal mich umdrehe, weiß einzig, was zurückbleibt: ihr Kissen und dort nur ihr Duft. Dessous. Poesie, eine Art bunt bestrapste Realität, die ihr Neckklischee schwarz auch im Alter noch trägt, ihr reizendes Outfit. Jetzt, Süße, zeige ich dir alles. Und biete dir mehr. Raumflug. Energie, Scotty, ist Masse mal Lichtgeschwindigkeit im Quadrat. Wir beamen. Beliebig vertauschend Vernunft und Gefühl. Ein schwarzes Loch, Mr. Spock,
kürzt jedem das Ohr. Wie steil so ein kleines Lichtjahr ist. Sei Kapsel du, ich Pilot. Wir erforschen verlängerte Träume. Spezielle Relativität. Alles Albert. Du warst, relativ betrachtet, eine unter mehr Beziehungen. Relativ gerechnet. Speziell betrachtet, warst du mir die Liebste. Speziell gesehen. Unsere Gleichung zum Teufel. Weshalb ging sie nicht auf? Kurzelegie zum Tod von Hank Bukowski am 10. März 1994. Am Berghang gegenüber weiden die Rehe wieder. In dieser Nacht starb Hank. Leichenwäsche und Portier, Prügeleltern, Hafenarbeiter, Postbote, niemand hatte ihn länger. Hanks Gesicht wie ein Ausflug zum Mond. Der Leberschaden, sein Bezugspunkt der Seele. Gedichte, die einer schrieb, bevor er im 8. Stockwerk aus dem Fenster sich warf, waren sein Sprungtuch. Ein Sprungtuch mit Biss. Literaturwitz. Literaturtreff in der Moderne. Zeit beispielsweise 1986. Ort, Land der Dichter und Denker. Ein blindes und ein lahmes Lyrikprodukt begegnen sich im Kulturteil einer x-beliebigen Zeitung. Wie geht's? Fragt das blinde Gedicht. Wie Sie sehen, antwortet das Lahme. Gesamtdeutsche Befindlichkeiten 1996. Nummer 1. Ich bin krank momentan. Nein, weder Herz noch Kopf. Aber das Ministerium für Novembertage schleust erfolgreich seine Mitarbeiter bei mir ein. I.M. Krippe. Nummer 2. Uncle Sam besitzt große Teile der Mauer. Graffiti geschmückt am Sunset Boulevard auf 52nd Street. Wenn das Erich wüsste. God's Own Country ist noch für andere Überraschung gut. Die Bibel in jedem Motel und die Todesstrafe in 38 Staaten. In God we trust. Wann erhält die Todesstrafe den Oscar? Nummer 3. Bittschrift, dass die Volksrepublik China
ebenfalls ein Stück Mauer erhält, einst Bruderkuss mit Erich H. aufzustellen am Platz des himmlischen Friedens. Wandel durch Handel, mein teures Tibet, damit die Volksarmee fortan schattig kämpft, wenn sie zum Töten ausrollt, von neuem rollt über zerbrechlich menschliche Körper. Ihr Mundvorrat, feige Pekingente, Saumagentusch mit Verbeugung. Bitter schmeckt der Chinakohl. Nummer 4. Einst war Berlin auch die Hauptstadt der DDR. Nach dem großen Umzug, vermutlich heißt Berlin die Hauptstadt von Kapital. Dann, Kind, Hamelns Zunge ist nah. Nummer 5. Jetzt wächst zusammen, was zusammen gehört. Jetzt wüchs zusammen, was bestimmt zusammengehört. Eventuell wird zusammenwachsen, was schon jetzt vielleicht zusammengehört. Was nach 40 Jahren gehört zusammen außer Marx und Engels, Adenauer und Erhard, Fiedel und Che, Biermann und Stasi, Walter und Erich, Schuld und Sühne, Pepsi und Coke? Kafkas Rat heißt diesmal, gib's nicht auf. Treffpunkt der Galeere. Irgendwann zwischen Mitternacht und Mittag vom Himmelskap steuert die Galeere heran. Es sitzen die Menschen geschmiedet an Arbeit, an Brot. In Gräsern unruhigt's, Bäume biegen durch. Der jetzt auf innen drängt, ist gut beraten. Es atmen die Menschen im Rhythmus Gewinn und Verlust. Irgendwo liegen die goldenen Gestade der Freiheit. So manch einer weiß, gehört davon hat. Die Route aber, die das Weltschiff fährt, nennt's Futter für die Haie. Am Fenster. Leuchte, kleiner Abendstern, wie prächtig er dort oben steht. Und grüßt du mich von noch so fern, auch meine Bahn einst zu dir geht. Kennst du das Auf und Ab der Erdentage, des Menschen Freud, des Menschen Plage? Was höre ich? Deutlich funkelst du mir zu. Lass mich mit solchem Zeug in Ruhe. So viel für heute. Danke fürs Interesse. Bis zum nächsten Mal.